einem neuen YouTube-Video auf diesem Kanal und damit starten wir nun auch gleich mit der ersten Batterie. Das ist jetzt die beste.
Oh oh. Lass uns den Himmel auch in Zukunft zum Leuchten bringen. Ein Verbot von privatem Feuerwerk würde uns ein Stück Lebensfreude und Tradition nehmen. Lasst nicht zu, dass Silvester still und dunkel wird. Unterstütze jetzt die aktuelle Petition mit deiner Unterschrift. Weitere Infos und den direkten Link findest du unten in der Beschreibung. Danke für deinen Support.